Merci. Aha. Auch schon da. Hola. Jawohl, so. Wo warst denn den ganzen Tag? Ich dachte, das wäre nur ein Faschingsfrühschoppen. Das ist richtig, aber ich hab dann den ganzen Nachmittag dafür zugebracht, die schönste Rose im ganzen Gäu zum suchen für die allerschönste Frau im ganzen Gäu. Alles Liebe zum Valentinstag, Schatzi. Oh. Un do heißt's iwwer die Weiber wollen humorvolle Männer. Lach doch, die Mei versteht einfach ken Spaß net. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.